Ja, so, was ist dein nächstes Projekt? Was ist deine, was denkst du? So das Roman? So. Das wird wahrscheinlich ein Roman, aber das wird noch dauern, bis es fertig ist. Machst du eine Research erstmal und dann schreibst du oder du schreibst? Also normalerweise fange ich mit einer Recherche an und ja. Da Recherche ist eigentlich mein Lieblingsteil der Arbeit, also der, der mir am meisten Spaß macht. Im Moment bin ich, ich dachte eigentlich, ich habe die Recherche schon mehr oder weniger fertig, aber dann habe ich noch ein paar Aspekte, die mich einfach interessieren. Und ich weiß gerade nicht, ob das tatsächlich mein Privatinteresse ist oder ob ich recherchiere, was mir so viel Spaß macht. Hast du eine russische Wurzeln oder das ist wichtig, richtig? Kennst du den Satz, Juden? Ja. Juden haben keine Wurzeln, Juden haben Beine? No. Das ist ehrlich gesagt das Einzige, woran ich super. Glaube. Nein, ich hatte nicht gehört das, aber ich bin Jude auch, so ich kenne diese Situation. Das Gedicht fängt gleich an zu fallen, denn aufgab ich mein Leben Aufwand, neues Leben zu finden in Berlin. Sprach ich gebrochen Englisch, Deutsch, Hebräisch, 5 Shekel für ein Euro. Hab die jüdische Leitung gekappt, mich von meiner Mutter getrennt, von meinen Büchern, von der Liebe meines Lebens, den Buchstaben, meine Freunde. Für mich war es schwierig, von Gedichte zu laufen, zu Roman zu schreiben. So. Also weshalb bist du jetzt beim Roman angekommen? In Gedichten, für mich ist es einfach, es ist kurz. Ich denke nicht über die alles Welt. In Roman, man muss erinnern, das Klima, das Gebäude, der Kontinente von ein Beat zu anderen Beat, so in Gedicht, für mich ist wie ein Schmetterling in der Frühling. Du vergisst immer, wo kommst du, weil das in Gedicht, man kann schreiben, ich bin Jüdische und am Ende ist das Gedicht, ich bin Christische. Das alle, sie glauben und in Roman, alles ist so schwierig und so viele Worte. Berlin. Lass mich in deinen Schoß meinen ersten Roman schreiben. Lass mich in dir kommen. Die Geschichte meiner Poesie Migration vollenden. Musik.